Ja! Dortmund. Bayern München. Leipzig. Halle-Born. Gladbach. Mainz 05. Sch***e. Habt ihr nichts sagen dürfen. Freiburg. Es gibt noch so viele. Köln. Augsburg. Hoffenheim. Werder Bremen. Das ist schon schwierig. Hamburg. Bochum. Ich weiss nicht, ob die in der zweiten Bundesliga spielen. Probier es einmal. Bielefeld. Stuttgart. Stuttgart. Frankfurt. Kiel. Kiel. Ehm... Dürfen. Häh. Wie habe ich schon gesagt? Karlsruhe. Nürnberg. Leverkusen. Kaiserslautern. Nein, diese nicht. Ich überlege mir kurz, wenn ich es nicht nennen soll. 1-0. 3-0. Ich sage einfach was. 3-4. 0-0. 2-2. 0-4. 3-1. 3-1. 0-0 schon gesagt. 4-0. Ach, das ist 0-4. 3-3. 2-2. Hoffenheim, oder? Gut, Hoffenheim. 1-2. 3-2. 4-1. 3-1. 3-1. 3-1. 3-1. 3-1. 4-1. 4-1. 3-1. 4-1. 4-1. 4-1. 3-1. 4-1. 3-1. 4-1. 4-1. Leverkusen. AS Monaco. Porto. AC Milan. Inter Bayern. Unglaublich. Leverkusen. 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 Manuel Lacacci. Marco Reus. Haaland. Sancho. Emre Can. Thomas Delany. A Nationalmannschaft. Balerti. Hakimi. Reiner. Brand. Schultz. Guerreiro. Hasard. Wer sitzt neben Guerreiro? Ich wollte nie Hasard der Witzel sagen. Welche Witzel du kennst? Oh shit. Da kann man sich nur glamieren eigentlich. Ich muss anfangen. Zürich. Bern. Uri. Basel-Land. Basel-Stadt. St.Gall. St.Gall. Durgau. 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 Bad. Neuenburg. Sancho. Durgau. Schwitz. Jetzt weiß ich nicht, ob das sagen ist, wie er schon gesagt hat. Uri? Ich hab's gesagt. Ah! Ja, ich würde ihm die Hand geben, aber... Das ist schwierig.